Sonntag, kurz vor 12, der Flieger geht um 14 Uhr. Geht's auf nach Dubai für einen richtig geilen Videodreh. Cedric, guten Morgen. Guten Morgen, Jörn. Bist du aufgeregt? Ein wenig. Aus dem katastrophalen Wetter schön in die Sonne, hoffe ich mal. Ich habe gesehen, es sind so 22 bis 27 Grad. Die Technik sitzt, jo. Technik ist verpackt. Ja, auf nach Dubai. Hello, ladies and gentlemen, this is your captain speaking. We'll be landing in the airport in just a few minutes. Wir sind jetzt in Dubai gelandet, wir haben 1:30 Uhr in der Nacht, haben jetzt den Leihwagen bekommen, fahren dann zum Hotel, hier direkt in der Nähe vom Flughafen, fahren morgen früh zu Brabus Middle East, bereiten das Auto vor, dann geht's ab in die Wüste und dann, glaube ich, werdet ihr richtig geile Bilder sehen. Moin Sven. Moin. Na, alles gut? Alles gut, hast du gut geschlafen? Kurz. Sehr kurz. Zu kurz. Aber alles gut. Wetter passt. Also von daher alles schön. Jetzt fahren wir erstmal nach Brabus Middle East und gucken uns das Auto an, packen es aus, die ganze Transportverpackung runter und so. Und ja, spätestens morgen dann Wüste. Grad in Dubai. Hello, hello. How are you, my friend? Hi. Hi. Nice to meet you. Hi. Hello, Internet. How are you doing? I'm good. I'm in Dubai again, so I'm very happy. Wow, these are two cameras. Do I look at camera one? Do I look at camera two? So I'm Frederick. I'm one of the Brabus photographers, let's say one of the main Brabus photographers, telling all the amazing stories that I can do and capture with Brabus cars in Germany, but also here in Dubai. And we've got some exciting projects coming up. So yeah, it's going to be an exciting week. Ja, wir sind hier gerade bei Brabus Middle East. Hinter uns ist schon der Crawler. Wir bereiten den jetzt vor. Also die ganze Folie wird runtergenommen. Das Auto wird einmal durchgecheckt und dann geht es auch quasi ab in die Wüste. Auto ist vor 1,5 Wochen mit der Frachtmaschine hier hingeflogen, deshalb ist der auch so gut eingepackt. Außerdem hatten wir noch ein bisschen was an Equipment und Sachen, die wir brauchen, mit dem Auto mitgegeben und müssen wir eben auspacken, mal gucken, ob alles in Ordnung ist und dann können wir ihn gleich verladen oder nachher verladen und dann fahren wir in die Wüste. Wir packen jetzt das Weihnachtsgeschenk aus. Like Christmas. Absolutely. It's a little late, but In Altenhofen sind wir einmal damit gefahren, allerdings da auf Asphalt und wie man sieht, ja, ist der ja für alles gemacht, also für Asphalt so ein bisschen und für alles andere so richtig. Deswegen ist der hier schon besser aufgehoben. Das kann nur gut werden. Das größte Event, was hier mal stattgefunden hat vom Film her. Ich meine, mit KTM war schon ja relativ Das war ja schon relativ groß, aber das ist jetzt nochmal... Ja, das ist nochmal eine ganz andere Nummer. I love everything off-roading. I drive a big pickup myself and this tickles my, how do you say it in English, tickles my fancy? This does that, exactly. Awesome. Jörn, was haben wir denn hier unter der Haube? Erklär mal bitte ein bisschen. Was wir hier unter Haube haben, ja, unseren 4,5 Liter V8 Motor, den wir aus dem 900 Rocket Edition auf Basis vom G kennen. Also 4,5 Liter V8, 900 PS. Unser im Moment leistungsstärkster und aufwendigster Umbau für den V8-Motor. Geänderte Bohrung, geänderten Hub, dementsprechend neue Kolben, Pleuel, Kurbelwelle, neue Turbolader, wirklich geändert. Neue Luftansaugung, die jetzt hier beim Crawler auch sehr speziell ist, weil sie über die Motorhaube funktioniert.
Große spezielle Auspuffanlage mit speziellen Katalysatoren. Auch dieses Auto, obwohl es ja keine Straßenzulassung hat, hat natürlich Partikelfilter. Also ist emissionsmäßig auf einem Stand von einem Euro 6, auch wenn er nicht so zertifiziert ist. Aber wir wollten das jetzt auch nicht wegnehmen, weil ist ja nicht verkehrt, es zu haben. Ja, ansonsten haben wir ein Gitterrohrrahmenfahrzeug. Also das ganze Auto hat eine tragende Struktur als Gitterrohrrahmen aufgebaut aus Stahlrohren. Die Carbon-Anbauteile, also die Karosserieteile, die hier dran sind, die jetzt zum Teil halt aber auch fehlen, sind nicht Teil der tragenden Struktur des Autos, sondern einfach nur Verkleidungsteile. Dadurch haben wir eine relativ leichte Konstruktion. Also dieses Auto, obwohl wir ja auch die Portalachsen haben, die relativ schwer sind oder die deutlich schwerer sind als die Serienachsen mit den großen Getrieben, mit den entsprechenden Gehäusen da drin, wiegt dieses Auto gut 500 Kilo weniger als ein Standard G63. Das ist ordentlich, oder? Das ist ordentlich mit der Leistung, ne? Also ist im Endeffekt wie ein Brabus 900 Rocket Edition, nur mit 500 Kilo weniger Gewicht. Also da weiß man schon zum Thema Fahrleistung, was das bedeutet. Ja. And the helmet's the same as the... It's fully carbon fiber. Yeah. And with the intercom system It inside. looks like a full like speakers. yeah. Baja style helmet as well. Yeah. Nice to see you. Hey, how you doing, Brad? I'm good, Brian. So tomorrow, I'll take you for a drive so you can see all the locations. There's some nice spots, some really nice flats. They're really cool flats, probably some of the best I've seen. But there are trees and stuff which is really different for like the UAE desert. Some stuff to go sideways. I found a jump for you. You can tell me if you're happy with it or not. I'm sure it will be flying fine, but how's the landing? Yeah. The car with the power and the four-wheel drive, any be impressive enough to have some nice pictures and some nice filmings. But I want to take the risk quite low. Yeah. And for sure on the second day, the second half of the second day, we can reach a little more to have some more. I mean, for me, the first day is camera car, right? Yeah. And the second day is drive. Das ist schon ein bisschen gemein. Man sieht das den ganzen Tag, das Auto, setzt sich damit auseinander, alles wird so ein bisschen gecheckt. Man hat ihn auch schon mal wieder gehört. So, man darf aber noch nicht fahren. Also das ist schon nicht so ohne, Freunde. Passt. Nee, oben, das müssen wir auch festmachen dann, ne? Die Schwierigkeit hier ist, wenn du dir das anguckst, die Höhe vom Crawler passt nicht in einen normalen LKW rein. Also das ist die Schwierigkeit. Also muss er offen bleiben. Ja, muss er offen bleiben, decken wir mit dem Paletto ab und dann fahren wir so dann über die Autobahn. Ja, wir suchen ja in Dubai auch einen neuen Showroom. Das heißt, wir schauen uns jetzt, also fahren jetzt erstmal Konstantin am Hotel abholen. Und dann fahren wir zur Location, wo der neue Showroom sein könnte. Dann gucken wir uns die Location an, gucken, ob die gut genug ist, wie die Lage ist, ob das alles passt für uns. Und wenn das alles passt, dann haben wir vielleicht dieses Jahr noch einen neuen Showroom. Okay, we are in Dubai and we're looking at a new boutique location because we've been in another part of town for a few years now with our main business here in the Middle East, and we don't have a proper retail location right now. So first things first, I got here yesterday and today we're looking at a new site for a boutique which is in Dubai City Walk. It needs to be accessible, it needs to have parking, and it needs to be somewhere where you can actually recognize where it is. You know, if I tell you it's in too far away town, nobody's gonna come. So, jetzt
Yeah, the first time at the same, yeah. It's nothing. Nothing, yeah. Meine Idee war, dass wir grundsätzlich hier hinten machen wir 2 Büros plus einen Besprechungsraum, wo ein Konfiguratorbildschirm hängt. Dann kommt hier, ist die Idee, da müssen wir gucken, was macht wirklich ein großer Display, der dann permanent läuft. Genau, hier in der Mitte 2 Autos, die Kaffeebar würde ich drin lassen, das raus. We wanted a showroom that has space for 2 to 3 cars max, because I believe that a modern car showroom you don't need to have space for 100 cars. You need to have space for 1, 2 or 3 cars max, plus a big video wall, a big configuration setup where people can come in, and if they want a special car, maybe you can get it for them and put it in the showroom for the appointment. But there's absolutely with the retail prices per square foot that you have to pay in terms of rent, there's absolutely no need to have a showroom that fits 5, 6, 7 cars. We did this in the past, and to be honest, it never works. If you want to be in a location that is an active retail area, it's very high. That's nice. We can utilize the outdoors, and the one thing we have to do is we have to install our own bathrooms. But that's no problem. I believe we need a new boutique in Dubai, but we need a new boutique that is styled in the way we want to look as a brand in 2022. So we're going to take this as an opportunity to find a good architect, put them together with our designers, and come up with a boutique look for Brabus that is state of the art. And so I think it will take longer than half a year. Half a year for the construction work maybe, and maybe another 3 to 6 months for the design. Okay, so we looked at the showroom, we looked at the new boutique, and I think it's a good place. It will take us time. I think it will take us 3 months to really get started. It will take us 6 to 8 months to renovate the whole thing, maybe more. But if we're lucky, in about 3/4 of a year to a year, we have a new boutique, new Brabus boutique in Dubai. I'm really looking forward to that. It is exactly what we're looking for. We can place 2 to 3 cars. We are in an area that you can easily reach, Dubai City Walk. It is easy to park your car. There's other car shops that you want to visit if you're into the kind of stuff that we're offering nearby. There's AMG, there's Rolls-Royce, there's Abarth, and many more. So I think we found our spot. Let's see how it turns out. Wir befinden uns jetzt in Ras Al Khaimah, sind jetzt gerade im Hotel angekommen, sind jetzt auch ein bisschen platt, muss ich sagen. Wir haben 8 Uhr, die Nacht war kurz, 2 Stunden, du hast auch nur 2 Stunden geschlafen. Ja. Wir essen jetzt noch kurz was, dann geht's ab ins Bett und dann geht's morgen ab in die Wüste. Heute erster Tag in der Wüste. Ja, wir sind hier in Ras Al Khaimah, wirklich mitten in der Wüste. Anfahrt war gerade schon ein bisschen abenteuerlich. Ich finde das mega geil hier, muss ich sagen. Die Fahrt hierhin war schon gut. War schon cool. Ne? Ja, ne, wenn man so schön in diese Sandlöcher so ein bisschen und dann, aber wird alles mit Gas kompensiert, also geht gut. Was man hier sieht jetzt, hat schon so ein bisschen Südafrika-Charakter, ja, mit den ganzen kleinen Büschen. Dann gibt es darüber die Wüste und sobald du einmal drüber gefahren bist, sieht die ganze Landschaft schon wieder anders aus. Es ist alles geboten und ich bin gespannt, wie wir das in ein paar Tagen nur durchkriegen wollen, aber geil. Wir gucken jetzt mal, dass wir natürlich den Reifen ein bisschen anpassen, gerade für die Sandeigenschaften. Und dann gilt es eigentlich mal, dass wir mal einen kleinen Rollout machen. Also ein Rollout halt eben auf diesem Untergrund, um zu sehen, was macht der Dämpfer. Müssen wir noch ein bisschen Highspeed rausnehmen, dass das Auto halt nicht so snappy ist, sondern wirklich auch die ganzen Stöße wegfrisst, ne, um da mal so ein bisschen Gefühl zu kriegen. Deshalb lassen wir jetzt mal Luft ab, was hierfür, glaube ich, genau der richtige Weg ist. Und dann müssen wir nachher gleich mal gucken, was wir mit den Dämpfern noch machen. Ich denke, wir müssen gleich auf jeden Fall mal Highspeed-Dämpfung rausnehmen. Jetzt bin ich mal gespannt, wie es geht. Schauen wir mal. Ich bin so gespannt, das könnt ihr euch nicht vorstellen. Also eigentlich kann das Auto viel mehr
als man glaubt. Und dann ist hier einfach ein Spielplatz für Männer hier draußen. Ne? Und das in der Kombination mit dem Auto, also ich verspreche mir da einiges. So, jetzt lass uns doch nicht mehr quatschen, sondern losfahren und kriege hier die Krise. Crawler werden auch ein bisschen Sand in den Zähnen haben gleich, weil wenn man grinst und der Sand fliegt, dann... Also ich würde lügen, wenn ich sage, das macht mir keinen Spaß. Das sieht man dir auch gar nicht an. Also wir haben jetzt noch ein paar Kleinigkeiten bestellt, ist aber nochmal eine Spur weicher gegangen. Und jetzt kannst du halt mit dem Auto richtig gut spielen. Und das Entscheidende ist ja, dass du wirklich hier drin verstehst, was passiert da unten. Ja? Und jetzt schluckt er die Wellen weg. Ich würde den ganzen Zeit wirklich eigentlich grinsen, aber dafür ist zu viel Sand in der Luft. Auch wir haben viel Sand mitgeschluckt, weil wir draußen standen, weil das Auto ganz schön Nebelwolke macht mit dem Sand. Ne, war geil. Also wirklich, jetzt muss man einfach sagen, Lenz hat riesen Spaß gehabt, konnte man ihm ansehen. Ich habe ihn gefragt, und alles gut? Er sagt, keine Ahnung, macht Spaß. Ja, also wirklich alles gut. Auto macht richtig Spaß. Also 180 schon gefahren hier, ja. Aber guck mal eben bitte da, die nehmen gerade auch die Verkleidung ab. Die kontrollieren jetzt alles, ist irgendwie alle Leitungen fest, ist alles in Ordnung. Mal kurze Kontrolle, einmal alles durchgucken und dann geht die Flipfront wieder drauf und dann geht es nachher wieder weiter in die Wüste. Auffällig wäre, wenn jetzt irgendwo Flüssigkeiten auftauchen würden. Aber es sieht alles gut aus. Auch so vom Sand her, der so fliegt, ist nichts im Motorraum, wenn du da mal reinguckst. Also wichtig war die Ansaugung eben noch, flüssige Ansaugung. Da ist aber auch nichts drin hier oben, weißt du. Der saugt über die Haube an, dann geht die Luft hier zu den Turboladern, aber auch da ist nichts. Also alles unauffällig. Er meckert über den Reifendruck, aber der Reifendruck, den haben wir halt extra runtergenommen wegen der ganzen Sandfahrerei. Dass die Reifen halt eine größere Aufstandsfläche kriegen, ein bisschen mehr abfedern. Und da meckert er drüber. Das ist aber ein absolutes Luxusproblem, was wir selber gemacht und gewollt haben. Also auch da alles gut. Cedric. Guten Tag. Hi. What's up, guys? This is in the middle of nowhere. Like literally without the GPS location. I cannot remember, Torben, when was actually the last time that I found a place purely via GPS. I came here, did a quick video with my iPhone, literally pointing out like this is okay. Here is the direction to nowhere and absolutely nowhere. It's literally in nowhere. Nice to meet you. How's it going? Good to meet you. Yeah, how's it going? Yeah, that's good. Thank you. Good. You doing okay? I found it. I just told Cedric, I can't remember the last time, but I found a location purely via GPS. Nice one. Absolutely. I know there's any place in the world you have like sand road GPSs, yes, but yes. Morgan's over here. He's with us, and then all the rest of the crew will be coming tomorrow. Yes. Hi, Konstantin. Nice to meet you. Nice to meet you. So we're rigging the FPV drones with a really high-end camera on it instead of this GoPro stuff, you know. But it's a Komodo, red Komodo, so it's high-end footage, and we can move till 180. So he will crawl a little bit further, but like going in 200, almost close to 200, with a perfect stable shot is. You can only tell the difference in speed when you go from like 70, and then when you hit like over 150, you can see it's like a difference of like complete different caliber. You know? I'm really excited to kind of take it one because this is different than a motorcycle. Motorcycle was was supposed to be clean, urban. The topic wasn't Dubai. Yeah. But here we can take it. We can go full desert adventure. I can't remember, guys, when I've been in a place like this last, and I cannot remember when I've been in a monster like this last. And because I just arrived here in the desert. And of course the first thing we have to do is naturally go for a round and feel the car in its natural environment for the first time. I've been in the car in Germany. I haven't been in the car here in the sand, so let's try it out. So, dann Sitz unten entriegeln und nach vorne schieben, bis er stramm ist. So, jetzt geht's, genau. Jetzt zieh mal nach vorne mit dem Sitz, dass du den gar nicht stramm ziehen musst, sondern genau. So. Passt. Beweg dich mal ein bisschen, dass du wenigstens ein bisschen Bewegung hast. Weil ganz ja, aber der braucht schon Stammsitz. Der kann noch ein bisschen. So, passt. So, we have goggles, proper seatbelt, and of course we have in-car comms, which is
important because this thing's got 900 horsepower and no windscreen. Länger gedrückt halten, bis es angeht. Ja. Oh my God. This is unbelievable, literally. I mean, we have done so much crazy stuff over the years. This is the top 3 without even trying. Meine Beine zittern, mein Alter. Cedric, zum ersten Mal in der Wüste, richtig? Zum ersten Mal in so einem, ja, ist schon heftig. Was habt ihr für einen geilen Scheiß verbaut? Meine Güte. Das ist ja, ich bin völlig hier, ne? Also mein Ernst. Ich glaube, man versteht das Auto erst, wenn es hier ist. Ich sagte gerade, wir haben ja schon viel kranken gemacht. Das ist ja Top 3 without even trying. Unfassbar. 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 Ja. Ich muss sagen, wirklich haben die Jungs rund um Bottrop nicht nur eine gute Idee gehabt, sondern die einfach auch noch perfektioniert und umgesetzt. Du musst halt das Know-how haben, die Möglichkeiten, das alles mal durchzuspielen und dann auf Anhieb so ein Auto zu bringen, ist einfach... Sand ist natürlich komplett anders als im Feldweg oder Asphalt. Ist alles viel indirekter, das heißt, du musst ein bisschen vorausplanen. Du siehst irgendwo was, du gibst den Lenkimpuls vielleicht vorher, ja, dass das Auto schon mal diese Neigung macht, bevor du dann auf dem Sand da so ein bisschen lang rutscht und das Auto sich da lang arbeitet. Trotzdem ist, egal wie gut du im Sand bist, musst du immer ein gutes Gefühl haben. Also das Auto muss dir ein gutes Feedback geben. Das ist halt auch mindestens 50% davon, weil nur dann kannst du das, was du weißt oder so, halt eben auch umsetzen. Und das funktioniert gut. Das heißt, du hast am Lenkrad permanent das Gefühl, okay, ich weiß, wo die Räder stehen, ich weiß, was das Heck macht, und deswegen kannst du dich austoben. Jetzt halt selbst schuld. What is up? I mean, seriously. I don't even know what to say. Ich habe überhaupt keine Ahnung, was ich dazu sagen soll. Das ist das abgespacedeste, was wir je gebaut haben, Jörn. Ja, geil. Aber kommt genauso rüber wie gehofft. Also wenn es jetzt mal hier fährst, wo es ja auch hingehört, dann ich bin völlig... Das ist ja, du musst ja auch gar nicht schnell fahren. Das Ding ist ja immer da. Du hast ja immer zweiten Gang, immer Drehzahl. Richtig, ich habe das Gefühl, du trittst durch und ist sofort da. Ja. So wie der Motor montiert ist, habe ich auch gedacht, du hast viel mehr Gerappel aus dem Fahrzeug an sich. Null. Aber ich habe permanent das Gefühl, wir sind irgendwie, glaube ich, bei Leerlauf unterwegs hier. Und dann Wahnsinn. Das Ding hat so viele Reserven. Unfassbar. It's the first time that we do this and I have no idea what to say. I don't know what to say about this. Wir haben Dienstag 2:45. Wir haben jetzt gerade die Tests sozusagen abgeschlossen. Jetzt wird das Auto nochmal aufbereitet und dann geht's ab zum Fotoshooting. Frederik fertigt jetzt quasi von jedem Bauteil Detailed Shots an, mal Gesamtaufnahmen. Das Ganze machen wir ungefähr bis 4:30. Dann macht der Konstantin nochmal einen kurzen Car-Talk mit dem Jörn fürs Auto und dann geht es eigentlich auch schon ab ins Hotel. Morgen früh wieder früh aufstehen, weil morgen fangen wir an zu filmen. Wir haben jetzt 8:50. Wir haben jetzt gerade zu Abend gegessen. Die anderen sind schon jetzt aufs Zimmer gegangen. Morgen früh geht es sehr, sehr früh wieder weiter. 5 Uhr ist Abfahrt hier vom Hotel. Wir fahren eine Dreiviertelstunde zum Basecamp. Und dann geht es morgen so richtig los. Morgen ist der erste Tag. Da haben wir den Razorhead, ein mobiles Fahrzeug, was den Crawler aufnimmt. Ich bin sehr gespannt, freue mich drauf. Und ihr werdet morgen auch mehr davon sehen. Also gute Nacht. Ist rausgesprungen jetzt, ne? Antriebswelle kaputt. Ja, so endet man als CTO, als Lampenhalter. Aber helle Leuchte. Ja, ich bin schon eine helle Leuchte. Ja, absolut.